Sie wurde in Johannesburg geboren. Sie war der erste der großen Singern von ihrem Land, die Südafrika-Musik zur Welt bringen. Sie nennen sie Mama Afrika, die Queen der Südafrika-Musik. Miriam hat nie Musik studiert. Sie war einfach ein Naturteil. Even Marilyn Monroe. Da kam nicht mal Marilyn Monroe an. Miriam war hochprofessionell. Sie sagte zu uns, ihr müsst immer gut aussehen, nicht nur auf der Bühne. Es gibt einen Satz, den sie immer wieder sagte. Ich singe nicht über Politik, ich singe bloß in Wahrheit. Sie war die erste afrikanische Künstlerin, die je vor den Vereinten Nationen sprach und einen Boykott Südafrikas forderte. Sie hat jetzt seit 27 Jahren ein politisches Exil. Miriam McKayla. Sie war bekannt als glühende Kämpferin für Einheit und kulturelle Vielfalt. Stoppy Carmichael oder auch Harry Belafonte hat mir immer geraten, vergiss nie, wo du herkommst. Ich muss in meinem Land leben, als Mensch. Und Miriam sprach und sang über das, was in diesem Teil der Welt passierte, mit dieser einfachen Methode. Ich muss in meinem Land leben, als Mensch. Ich muss in meinem Land leben, als Mensch. Und deine Sau da